I never told Hallo Papa, ich bin's. Hallo Opa. Ich wollte nur kurz anrufen und dir Bescheid geben. Wir werden's Weihnachten dieses Jahr wieder nicht schaffen. Wir versuchen es nächstes Jahr und dann klappt es ganz bestimmt. Fröhliche Weihnachten, Papa. Bis bald. Fröhliche Weihnachten, Opa. Schöne Weihnachten, Opa. But the truth is that home means nothing without you. Wie hätte ich euch denn sonst alle zusammenbringen sollen? Papa. Kingfors cause Sorry 반드 Awards 否 Sie sehen uns Third Dawn. Sie sehen uns beim nächsten Mal.